Samstag, 17. August, 15.30 Uhr, Signal Elbuna Park, Rosja, Dortmund gegen Augsburg, 5 zu 1. Marvin Hitz, Nico Schulz, Mats Hummels, Manuel Akani, Lukas Piszczek, Axel Witzel, Julian Wickel, Jan-Jondt Cancho, Marco Aschager, Marco Reus, Torsten Haasacht, Thomas Kubik, Max Albrezon, Marc Sushi, Raini Karia, Daniel Mayer, Carlos Kunso, Anne Rehan, Georg Dickel, Florian Niederleschnack, Michael Kerich, Rubin Fakias, 10.51 Uhr, Jan-Jondt Cech. Jan-Jondt Cech. Jan-Jondt Cech.